Zusammen, das ist Valerio, das ist Seraina und ich bin Sabrina und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also, let's go! Hallo zusammen, das ist der fortgeschrittene Tanz von You Got Me. Wir fangen an ganz, ganz am Anfang beim Oh. Wir gehen da von oben nach unten. Oh, ganz langsam. Dann gehen wir nach rechts, machen hier auf. You got me and I won't let go. Ha. Okay, nochmal. Wir haben das da einmal acht. Oh. Dann gehen wir nach rechts, machen auf. You got me and Welle und ziehen zurück. Okay? Also die Hände machen einmal auf, zu, dann haben wir eine Welle zurück und dann hier so eine Schlaufe. Das heißt nochmal, wir haben oh und dann You got me and I won't let go. Da kommt das gleich nochmal. Oh und You got me and I won't let go. Dann kommt When I'm Lost und auf Lost nehmen wir das rechte Bein rein und kommen so gebückt nach vorne. When I'm lost in a world of chaos. Nochmal, wir haben When I'm lost in a world of chaos. So ist es richtig. Nochmal. When I'm lost in a world of chaos. Und Chaos haben wir hier so ein Chaos und unsere Knie gehen so ein bisschen rein, wir fallen ein bisschen runter. Chaos. Dann kommt When Everything is Changing. Haben wir den rechten Fuß zuerst, machen wir einen Soccer, einen Kick und drüber und dann machen wir einen Turn und Turn, wieder nach vorne. Nochmal, wir haben And everything is changing. Ganz wichtig, dass hier rechts oben ist. Nochmal, wir haben vom Kick hier 7, 8 and everything is changing. Jetzt haben wir noch Arme hier. Wir haben hier einmal schauen, everything is changing. Und dann kommt I come. Und aufs I come, das ist recht schnell, machen wir einmal auf und zu. Also I come. Und auf Running rennen wir zuerst so ein bisschen nach rechts. Linker Arm zieht hier wie sowas nach vorne, dann der rechte Arm so. Und wir rennen einmal langsam, I come running, dumm. Und dann rennen wir dreimal schnell. Eins, zwei, drei. Das heißt, machen wir es nochmal von vorne, ab hier. Wir haben When I'm lost in a world of chaos and everything is changing, I come running und ziehen, ziehen, ziehen. Dann kommt nochmal I come running. Dann gehen wir auf die Seite, machen einen Running Man. Mit rechts zuerst. I come running. Und dann kommt zweimal Kick, Kick und zurück. Unsere Arme ziehen nach oben. Running und Kick, Kick. Hier ist mehr so ein bisschen Freestyle, so nach rechts zurück. Nochmal von hier. Wir haben When I'm lost in a world of chaos and everything is changing, I come running und run, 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 I come running und kick, kick. Okay, dann geht's weiter. I turn to the one. Wir haben hier den rechten Fuß hinten, machen zu und eine Schraube nach oben und machen eine Drehung. Das heißt, wir sind hier. I turn to the one. Ziehen wir es hier so nach Stechen, so nach unten. Who's with me? Boom, boom. Das heißt, I turn to the one who's links, Mitte, rechts, Mitte. Ah, zu, Entschuldigung, wir gehen links, Mitte, rechts und hier gehen wir zu. Nochmal, von hier. Sieben, acht. When I'm lost in a world of chaos and everything is changing, I come running und renn, renn, renn. I come running und kick, kick. I turn to the one und links, Mitte, rechts, Mitte. Dann machen wir so einen Kreis. Das ist auf the one who will not leave me. Das heißt, wir sind hier. The one, gehen wir so ein bisschen in die Knie. Who will not, kommen wir nach oben und leave me, schmeißen wir sowas nach unten. Und dann ist nur noch so ein Ziehen. Wir ziehen nämlich nach links und machen wir so oberhalb vom Kopf noch einen Slide. Das heißt, wir sind hier, wir haben Kick, Kick. I turn to the one who's with me und zumachen. The one who will not leave me. Boom. Und da kommt es gleich nochmal. I come running und ziehen, ziehen, ziehen. I come running und kick, kick. Und dann kommt I'm holding on to Jesus. Und das war's auch schon. Okay, von Anfang an ohne Musik. Von hier. Wir haben When I'm lost in a world of chaos and everything is changing, I come running und run, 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 I come running und kick, kick. I turn to the one who's with me, the one who will not leave me. Boom, I come running und zieh, ziehen, ziehen. I come running und kick, kick, on to Jesus. Mit der Musik.